waaah scheiße ist das so blöd zu fahren ohne Brille Kontaktlinse keine Gockel auf blöd das gegen löst lalalala gut kann man machen das schaltern gut serpentin mach ich eh langsam zurzeit ja wobei ich hab jetzt ne goggle hier auf ich bin mal gespannt wie die neuen proko schleuchten sind ich muss unbedingt machen ich will damit nicht viel luft ich drin hab ich krieg nix mehr rein ich krieg nix mehr rein ich hab aus der seite immer irgendwann scheiße gebaut gehabt und da hat sich scheinbar also äh niemand geschmust mit bush bücher tun wir nicht wir sind keine schwule elfen egal das hat jetzt keiner gesehen nur elfen sind schwule baumschmuser das hab ich noch nie gehört doch guck dir mal herr der ringer an guck dir andere fantasy film an wenn es um elfen geht weibliche elfen haben wen immer als freund? menschen mach mal dir gedanken warum das so ist ich bin halt ein fantasy fan ha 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 uah pfff alter so blöd hab ich mich da auch noch nie angestellt so blöd so blöd so blöd so blöd so blöd so blöd hallooo hei da kommt er ja alter ich fahr heut nen scheißzummer jetzt kommt hier diese schöne kurve kommt die schöne kurve schöne kurve war nix ich glaub ich hätt ne Scholle nicht drin gesoll, da war glaub ich doch ein bisschen zu viel diesmal ein tick zu viel, sonst war er eigentlich genau richtig, aber diesmal so ein tick zu viel ja ja, wir kommen hier schon, wir kommen schon wow, warum liegt ein doof? bam, zwischendrin hab ich mir auch gepaucht scheiß alter, der Scholle war zu viel alter das war besser ein bisschen mehr HSC das ist doch gar nicht besser ja, du musst schon echt nicht so weit das war zu weit rechts und vielleicht ein bisschen zu viel gebremst vorne aber nur vielleicht aber nur vielleicht das ist jetzt zu spät, jetzt steh ich fahr, ich mach nen ninja top jetzt ist zu spät, ich steh, wenn ich jetzt ich weiß nicht ob ich jetzt so auffahren kann jetzt hab ich halber den Porsche da mitgenommen ja, das ist die Kurve wo ich gemeint hab, die hab ich bis jetzt noch nie geschafft ja, klar ist die Pille Palle, aber mein Kopf ist ned Pille Palle das Problem ist, ich weiß, ich kanns nur mein Kopf sagt mir, sagt f*** dich aber ich weiß, ich hab's können dazu ich sag nicht, dass ich kann, aber ich weiß, dass mein Kopf sagt f*** dich ja vierte oder fünfte Mal vierte oder fünfte Mal GBS Halterung, die zweite ich hab sie schon wieder am Arsch gemacht ja was mach ich noch mit dir das war jetzt wieder dieser Punkt ich war jetzt hier in dem Punkt, wo ich mir denke, jetzt einschlache und und da geht bei mir der Kopf zu warum auch immer wenn man dann tauscht mit weg gut, damit ich diesmal scheinbar schon auch gehabt hab weil das, wenn ich genau mit dem Knie, genau auf die scheiß Spitze da vorne drauf kannst du mal hochgehen bitte wenn ich geflogen bin, vergess es morgen wieder heute aber, oh, die Kette ist unten da wollte ich noch immer viel sehen an der Stelle weil ich hab grad gesagt, ich hab sie noch nie nie gesehen eigentlich die hat doch einen schönen Schramm unten unter dem S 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 Dreh dir mal noch ein bisschen Low Speed, nein? Bei uns alle. Weil deine Kabel, die sackt ganz bis weg. Ich weiß, ich sag dir, ich brauch Klaus, ich muss sie mal wieder aufbumpen. Ja, ich hab 8 dabei. Aber jetzt sind wir eh gleich ohne. Ich mache was so fluffig, wie sie gerade ist. Das ist genau die Kurve, wo ich gemeint hab, das ist genau mein Ding. Ich weiß, ich kann sie, die ist nicht schwierig, aber ich krieg... Ich krieg halt das einfach nicht mit dem Kopf auf die Reihe. Ich weiß, dass du mich nicht magst, aber umbringen muss ich mich auch nicht. Das ist im Prinzip schwieriger wie das. Du brauchst den Flow. Du brauchst den Flow. Ich bin doch hier. Ja, der fällt aber bei dir noch ein bisschen. Wer bremst dann do? Alter, geht's eigentlich nur. Es wird sich noch wenig Luft angehört, oder? Das hat sich noch kurz durch. Kaputt. Druck, bitte. ooooh ja die aussicht hier ist schön die panoramakurve scheiße, falscher gang drin, mehr tempo geile kurve ooooh ok jo was für ein ding alter ooooh scheiße ey ich hab schon mich liegen gesehen baum du bist blöd ich glaub wir müssen die treppe nuff ich glaub wir müssen die treppe nuff ich glaub wir müssen die treppe nuff die treppe ist wunderbar geil das war toll